Der Tore Unser Volk ist dem Tode geweiht. Wir Trolle herrschten einst über das mächtigste Imperium der Welt. Und nun seht euch an. Suedrag ist in die Hände der Geisel gefallen. Seine Götter starben, als der Tod über sein Volk kam. Suedrag, einst das leuchtende Juwel von Tanaris, ist nun nicht mehr als ein Stück Wüste. Allein seid ihr schwach. Doch wir Sandalari bieten euch eine glorreiche Zukunft. Jindo von den Gurubashi, willst du Sul-Gurub nicht wieder zu alter Größe aufsteigen sehen? Schließt euch uns an und es wird wahr. Dakarra von den Amani, ruft eure Verbündeten nach Sul-Aman. Gemeinsam werden wir Sul-Gins Mörder um Gnade winseln lassen. Brüder, hört mir zu! Wir Sandalari sind zurückgekehrt, damit wir Trolle uns wieder das Land nehmen, das uns rechtmäßig zusteht. Damit wir wieder den Krumm ergreifen, der Unser ist. Damit wir unsere Feinde vernichten. Aus den Ruinen des Kataklysmus wird das Troll-Imperium wieder auferstehen. Vol'jin, du wagst es, deinem Volk den Rücken zu kehren? Die Horde ist mein Volk. Wenn du Krieg willst, dann hast du mich zum Feind. So sei es, Dunkelschmeer. Doch gegen die Mächte, die wir bald entfesseln, wird niemand lang bestehen. Untertitelung des ZDF für funk, 2017